Hallo Freunde, willkommen zu unserem tollen Wasserweltabenteuer. Hier zeigen wir dir viele Tiere, die am, im und um das Wasser leben, wie zum Beispiel in Seen, Flüssen und sogar im Meer. Lass uns gemeinsam eintauchen und sie entdecken. Viel Spaß! Klaunzisch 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 Delfin Vielen Dank fürs Schauen! Ich würde mich freuen, wenn du mir ein Like und ein Abo hinterlassen würdest. Bye, bye! Klaunzisch Klaunzisch